Hey yo Freunde, euer Mr. Duit mit dem Käffchen in der Hand und heute mal in einem Range Rover. Grüßerchen. Wow, heiß. Ja, ich bin hier mit ein paar Kollegen im Auto. Ja, tolles Auto, 3-Liter Maschine. Baujahr war der? 14. Baujahr 2014. Dieses Auto, da hatten wir ja von Westfalia die Anhängerkupplung schon dran gemacht. Deswegen dürfte es von außen bekannt sein. Innen, ja, filme ich gleich ein bisschen mal. Total schön. Wir haben aber hier ein großes Problem, Freunde. Ein Problem, was den Besitzer sehr, sehr nervt. Richtig? Auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Es quietscht an der Bremse. Viele von euch, deswegen mache ich das Video auch gerne. Es gibt immer wieder Fragen, hey Mr. Duit, meine Bremsen quietschen oder irgendwie kommt ein Quietschen von vorne aus dem Bereich Rad. Man kann es dann schwer differenzieren, weil das Quietschen halt immer so, ja, wie soll man sagen, je nachdem wo man ist, dann kommt es vielleicht das Geräusch mal von rechts, mal von links. Also vielleicht da auch mal schauen, dass man zu zweit das Ganze prüft. Hier in diesem Fall fast eindeutig, also es kommt definitiv von rechts, aber ob vorne rechts oder hinten rechts, das kann man dann nochmal prüfen, indem man zum Beispiel rollt und neben dem Auto einer herläuft. Das haben wir gerade getan und es ist eindeutig vorne rechts. Wie sich das Ganze anhört, werde ich euch jetzt gleich vorführen und suche mir mal einen gescheiten Platz. Bis gleich. Wir befinden uns auf einem leeren Platz, richtig optimale Bedingungen. Es schallt auch ein bisschen. Vielleicht kannst du mal filmen, damit die Leute sehen, wo wir gerade sind. Eine normale 2 Soll. Und zwar ist es einfach optimal, dass hier ein bisschen so der Schall mithilft. Auf jeden Fall hilft es hier nochmal das Geräusch richtig schön deutlich zu hören. Und mein Freund wird das Ganze aufnehmen. Ich lasse den Wagen jetzt nur rollen und wir hören uns das Ganze mal an. Jetzt hat man extremes Pfeifen gehört, ne? Also richtig, als ob Metall auf Metall richtig schön ohne Öl sozusagen quietscht. Jetzt machen wir das nochmal rückwärts. So, und je nachdem, wie die Radumdrehung ist, wird das natürlich extrem laut und extrem lästig. Deswegen, Freunde, fahren wir jetzt rüber zu mir und werden mal das Ganze uns ansehen. Bis gleich. Nachdem ich jetzt auch auf die Aufnahmetaste gedrückt habe, klappt es auch mit dem Video. Ich habe gerade vergessen, auf Aufnahme zu drücken. Das liegt aber auch an der neuen Kamera. Ja, ich bin schon schwarz, wie ihr sehen könnt. Die Hände sind schwarz, Bremse. Wie soll es anders sein? Wir haben ja eine Anlage vom Brembo, ein 3-Kolben-Bremssystem. Und wir sehen hier hinten ein ungewohntes Bild für alle TDI-Fahrer und BMW-Fahrer und whatever. Wir haben hier eine Anlage, die mit Bolzen befestigt wird, obwohl das bei Mercedes auch schon gemacht wurde. Aber trotzdem haben wir hier eine lange Schraube und können dann dieses Blech zum Schluss entfernen. Das erstreckt sich über die kompletten Bremsbeläge und die sind auch noch üppig bestückt. Also da ist noch kein Bedarf, diese zu wechseln. Nur wenn wir das Blech hier abnehmen, können wir dann auch die Bremsbeläge rausziehen und das Ganze uns mal ansehen, warum hier dieses Quietschen ist. Ich habe natürlich wie immer Anti-Bremsquietsch, also Bremsen-Anti-Quietschpaste dabei oder am Start. Ihr wisst, das bringt einiges, wenn man die Auflageflächen, wo die Bremsbeläge hier zum Beispiel an diesen Stellen aufliegen, einfach mal ein bisschen damit einreibt und der Pinsel macht es ja wirklich schön geschmeidig, dass man auch da um die Rundung herumkommt. Und was man noch mal prüfen kann, ist natürlich bei solchen Sachen, wie ist die Temperatur der Scheibe. Drüben auf der Seite habe ich es gerade gemacht, ungefähr 35 Grad. Und hier auf dieser Seite sind es 32 Grad. Ich hoffe, man sieht es. Auf jeden Fall alles im grünen Bereich. Der Wagen, das kühlt ja schnell auch ab jetzt. Wiegt ja auch knapp 2 Tonnen das Ding. Deswegen ein bisschen warm muss die Bremse schon werden. Und was werde ich jetzt als erstes tun? Diese Schraube hinten lösen. Ich platziere euch hier vorne. Bis gleich. Hier vorne der 13er ist auch nur mit 30 Newton angezogen. Geht also wirklich ganz leicht vonstatten, diese Schraube zu lösen. So, das ist nämlich so wirklich relativ simpel. Nachdem wir die Schraube hier abhaben, gehen wir hier mit einem kleinen Behilfsmittel in das Gewinde rein und mit ganz leichten Schlägen hauen wir hier sozusagen dieses Gewinde raus, diese Stange. So. Nicht zu feste und nicht zu rabiat, Freunde, da ist nämlich ein Gewinde drin und das könnte nachher kaputt gehen. Deswegen Vorsicht an dieser Stelle. Ich schraube die Schraube so lange hier rein, damit auch nichts verloren geht. Und wir entfernen jetzt diese beiden Querbolzen. Hier oben befindet sich einer und unten das gleiche Spiel. Hier mit meinem Schlagwerkzeug gehe ich genau auf den Punkt und schlage vorsichtig drauf, sodass ich hier den Bolzen nach hinten hin rausfahren kann.
So, der müsste sich irgendwann noch lösen. Ich hoffe, der ist nicht zu kurz. Ah ja, doch, er ist zu kurz. Ich muss also ein längeres Werkzeug holen, um diesen weiter nach drüben hin rauszuschlagen. Ich nehme jetzt hier einen Schraubendreher, da dieser ja vom Druck her schon, ich kann das sogar mit der Hand schon machen, soll einfach nur ein bisschen noch rausgedrückt werden. Jetzt kann ich es mit der Hand komplett rausziehen. Die Feder drückt natürlich hier, vielleicht ein bisschen draufdrücken, entlasten und diesen Bolzen rausziehen. So, wir sehen, alles löst sich schon. Somit das gleiche hier unten. Unten den Bolzen genauso rausziehen oder drücken. Eigentlich ist diese Demontage sogar noch einfacher als bei den anderen Systemen. Also diesen nachher unten drunter, draufdrücken, Bolzen rein, wieder reinschrauben. Ja, Bremsstaub ist natürlich auch hier wieder ein ganz, ganz großes Problem. Und achtet bitte drauf beim Einbau, die längere Seite ist unten. Ne, man sieht, hier ist eine kurze Seite und eine, aber zur Not ist hier auch noch mal ein Pfeil drauf. Ich hoffe, man kann es erkennen. Also Einbaurichtung sollte hier kein Problem sein. So, den Bolzen ziehen wir hier raus. Jetzt geht es hier an die Bremsbeläge. Ich habe mal ein bisschen Werkzeug geholt. Und zwar, es ist ein bisschen schwer abzukriegen. Das erste, was ihr machen könnt, ist natürlich hier den Bremskolben ein bisschen zurückdrücken. Ganz vorsichtig natürlich. Mit einem Werkzeug, wo es auch ja, keine Verletzungen hier gibt an der Bremsscheibe oder auch an den Bremsbelägen. Und dann könnt ihr von der inneren Seite auf den Bremsbelag ein bisschen drücken, sodass der hier ein bisschen ja, rauskommt. Oben wie auch unten, gleichmäßig, schön gerade. Und zu guter Letzt könnt ihr dann hier ein bisschen hebeln und irgendwann flutscht er raus. Also, aber wie gesagt, ganz behutsam an die Sache rangehen, weil hier könnten auch Schäden entstehen. Es könnte bröseln. So, und hier sehen wir ein Bremsbelag à la carte. Ist natürlich richtig riesig, das Ding. Ja, und hier sehen wir eigentlich ein richtig schönes Bremsbild, muss ich echt gestehen. Aber es ist überhaupt keine Paste oder irgendwas anderes vorhanden. Was mich jetzt aber hier wundert, der Abdruck der Kolben. Also wir haben hier insgesamt 3 auf jeder Seite. Und schaut mal, der Kolben, als ob sich die Bremse oder der Belag innen drin irgendwie bewegt hat. Hier sieht man richtig mehrere Abdrücke. Ist natürlich ein komisches Zeichen. Ich werde jetzt hier an dieser Stelle, um zu verhindern, dass hier eine Kante schleifen kann, ein bisschen diese Kanten glätten. Ganz vorsichtig. Na, also ein bisschen rund machen sozusagen. Weil das Bremsbild auf der Bremsscheibe sieht sehr, sehr gut aus. Werde das hier halt ein bisschen rund machen und wir werden auf dem Rücken der Platte werden wir ein bisschen Anti-Quietschpflaster auftragen, sodass hier kein Quietschen mehr vorhanden ist. Wir sehen uns gleich wieder. Ich habe die beiden Belege soweit vorbereitet und jetzt fange ich an, hier auf den Auflageflächen, wo unsere Bremsbeläge drauf liegen, ein bisschen mit der Drahtbürste, vorsichtig natürlich, das Ganze mal frei zu rubbeln, sodass hier die Bewegungsfreiheit immer noch gewährleistet ist. Und wie man sieht, alles wieder picobello sauber. Diese Fläche werde ich natürlich wieder einreiben. Hier oben das gleiche Spiel, ist das gleiche wie unten. Dort werden die Bremsbeläge liegen dort auf. Das sieht auch wieder toll aus. Ich würde nicht, das ganze Ding ist ja lackiert, also nicht hier willkürlich irgendwo rumreiben, sonst rubbelt ihr die Farbe, den Lack ab. Nur auf den Auflageflächen, Freunde. Nicht, dass ihr euch da jetzt vertut. Hier oben fühle ich noch ein bisschen, hier unten so eine kleine raue Ecke. Also das sollte auch weg, komplett. Ja, das fühlt sich schon viel besser an. Ich packe euch das gerne mal in die Videobeschreibung, diese kleine Bürste. Richtig praktisch. Die Bürste sogar kommt da nicht zwischen. Obwohl die eigentlich für Bremsen geeignet ist. Aber mit der hier komme ich richtig schön dazwischen. Gesetzt im Fall, ihr habt natürlich auch so eine Bremse. Ist ja doch schon eine sehr außergewöhnliche Technik. Gut, nachdem das gereinigt ist, nehmen wir wieder unsere Anti-Quietschpaste und werden natürlich hier diese Flächen einreiben. Aber ich mache es nicht hier, weil ich sonst vielleicht auf die Fläche komme unserer Bremsscheibe, sondern mache es auf dem Belag selber. Und das Spiel kennt ihr ja ganz normal drumherum. Ich zeige es euch gleich. Ich habe hier die Auflagefläche, wo das Ganze reingeschoben wird. Und zwar auch hier. Schön einfach mal einreiben. Ganz vorsichtig natürlich, nicht zu üppig. Und den Rücken, wo unsere Bremskolben natürlich aufliegen. Ach, man sieht ja den Abdruck, wo es drauf ist, liegt. Schön einschmieren, sodass hier die Kolben, die dort drauf drücken, kein Quietschen erzeugen in dem Moment. Das kann ja auch sein, die Kolben fahren ja nie 100% zurück. Deswegen kann es auch hier eine Fehlerquelle sein oder ein Quietschen verursachen. Hier ist auch ein
ja, so eine Anti-Quietsch-Folie drauf, schon vom Werk aus auf diesem Belag. Aber diese verschleißen natürlich auch mit der Zeit. Man sieht die Abdrücke. Deswegen hier einmal drauf. Man sieht, wo es drauf gedrückt ist. Und dann bauen wir das Ganze wieder ein. Der Einbau geht eigentlich ganz leicht vonstatten. Die Innenseite von unserem Bremsbelag kommt natürlich wieder oben rein. So, geschmeidig reinschieben. So, jetzt wird es ein bisschen hakelig. Dann könnt ihr euch aber einen Hammer nehmen zur Hilfe und ein bisschen seitlich das Ganze reinschlagen. Aber man sieht, der Rest flutscht ein. Hier diese Ecke, wo ich jetzt dran gekommen bin, ein bisschen abwischen. Das ist jetzt auch kein Beinbruch. Und schon ist der Belag wieder eingebaut. Ich baue die andere Seite ein. Wir bauen das Ganze jetzt wieder zusammen. Eingeschmiert ist es. Hier wieder den Stift durch. Dabei vielleicht ein bisschen... Ich sehe schon gerade, das Ganze ein bisschen bewegen. So, hierbei darauf achten, dass auch der Stift durch die Führung durch kann. Den Belag ein bisschen bewegen dabei, dann klappt das ohne Probleme. Na komm. Ja. Super, er ist durch. Sollte aber auch ein Stück weit hier rausgucken, so wie vorher. Das mache ich dann hier mit einem gezielten Schlag. So, irgendwann ist auch Schluss, weil das Loch so klein ist, dass nur die Spitze durchpasst. Ja, dann können wir unser Blech einhängen. Die längere Seite, aber hier ist ja auch ein Pfeil, also hier unten einhängen, das Ganze hier drücken. Man sieht auch, wie schön der auf den Belag drückt. So, und dann oben wieder den Stift rein. Zack. So, hier oben drücken. So, mit dem Hammer ein bisschen nachhelfen. Und das war's auch schon. Zu guter Letzt werden wir noch die Schraube gleich reinpacken. So, das ist schon mal die fast endgültige Montage. Jetzt kommt noch der dicke Kollege hier rein. Unsere Nonplusultra Absicherung. Ja, dazu muss ich das Blech ein bisschen biegen. Auf der anderen Seite genauso. Und das Gewinde guckt schon drüben dann raus. Schon ist es fertig. Jetzt ziehen wir das hier drüben mit 30 hier unten an und machen eine Probefahrt. Jungs, seid ihr bereit? Jawohl. Jo. Ja. Ja, die gucken mir alle hier zu, als ob sie noch nie einen Türken gesehen haben. Bis gleich, Freunde. Wir machen gerade schon die Probefahrt und der erste Eindruck ist... Der Wahnsinn. Der Wahnsinn, okay. Ja, wir werden jetzt auf jeden Fall an diesem Platz fahren, wo wir gerade schon waren. Und ich werde mal neben dem Auto herlaufen. Aber man merkt auf jeden Fall, wenn er vorhin leicht gebremst hat, auch wo die Bremsen relativ kalt waren, hat man schon so ein I gehört, so ganz leichtes, also wie so eine Maus, die man zerdrückt sozusagen, so ein Piepsen. Ja, so ungefähr. Und nein, ich bin tierlieb, keine Angst. Auf jeden Fall werden wir jetzt dahin fahren und wir schauen uns das Ganze an, wenn der Wagen, also wenn die Bremsen ein bisschen Temperatur haben und ich laufe dann von außen nebenher. Bis gleich. Ja, Freunde, spät ist es geworden, aber das Ergebnis ist hier schlussendlich natürlich am wichtigsten. Ja, bitte jetzt einfach rollen lassen. So, beim Rollen war schon ein spürbarer Ton. Und jetzt bremsen? Nein, ganz gesund und ganz geschmeidig. Was natürlich hier an dieser Stelle auch sein kann, da sind ja Riefen drin in der Bremse, also den Bremsbacken. Vielleicht hat sich da auch ein kleines Steinchen irgendwie hinverfrachtet und hat damit das Schleifen nochmal erzeugt. Kann natürlich sein. Ich bin eher davon überzeugt, dass es einfach durch den Bremsstaub und alles kam. Und jetzt mit der Anti-Quietschpaste. Dreh noch mal eine Runde, also ganz leicht. Ja, also man hört gar nichts mehr. Und ganz sanft bremsen. Ganz sanft nur. Nee. Temperatur spüre ich hier auch schon. Also die Bremse ist schon betriebswarm. Wir hören hier gar nichts und dementsprechend will ich sagen, Freunde, wenn ihr Probleme mit den Bremsen habt, Anti-Quietschpaste lohnt sich auf jeden Fall, aber davor aber auch auf jeden Fall faktisch die Bremse ausbauen, sauber machen, vielleicht die Ecken ein bisschen anfeilen und gib mir mal einen Kaffee. Danke. Ja, ich würde sagen, du bist zufrieden? Auf jeden Fall. Schön. Auf jeden Fall. Ja, ich bin Danke, zufrieden, danke, dass ich euch... Ja, gerne. Und das war das erste Mal, dass ich an so einer Bremse gearbeitet habe. Brembo. Ja. Aber ich finde, die Bremse ist vom Prinzip her noch leichter aufgebaut als eine, obwohl, ja doch, es geht, hält sich in Grenzen. Ja, Freunde, in diesem Sinne ein Abschlussschluck. Ich hoffe, ich konnte euch helfen, wenn eure Bremse quietscht. Das sind Methoden, die ihr anwenden könnt, um es zu verhindern oder zu minimieren. Prösterchen.
Ich glaube, wir trinken jetzt noch ein Bierchen, ne Freunde? Auf jeden Fall. So, euer Mr. Do It. Wir sehen uns morgen. Bis dann. Ciao.